zurück zu Minecraft und in der letzten Aufnahme der Staffel 1. Genau. Der letzte Tag und was wollten wir eigentlich machen? Genau. Machen wir mal hier vier Stück. Schau her. Meine angedachte Idee war es ja, zwei, drei, vier, fünf. Da brauchen wir noch ein paar Stufen. So. Dioritblöcke brauchen wir. Und ein Stückchen weiter drüben brauchen wir dringend Sand. Dringend. Warte ein bissel, ich weiß jetzt nur nicht, mit was wir Sand am schnellsten abbauen können. Ich glaub mit Stein, gell? Aber mit Schaufeln. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Eins. Geh, komm, Kenny, bitte. So. Dann so. Brauchen wir noch zwei Stufen. Okay. Ja. Genau. So und so. Genau, dann geht man hier rauf. Den Teil können wir noch um einen verbreitern. Wo haben wir die Schaufel? So. Der Teil soll mir wurscht sein. Den können wir dann auch noch um einen verbreitern. So. Das lassen wir so. Hier können wir noch eine zusätzliche Stufe machen. So. Dann kommt hier noch eine Stufe her. Hier. Und hier noch eine zusätzliche. Genau. Dann lassen wir das so und dann kommen hier hinten die Blöcke ran. Okay. Haben wir abgespeichert. So. Ja, wir müssen leider abbauen gehen. Jupp. Polierter Diorit. Die Glasflaschen lassen wir hier. Das lassen wir hier. Das nehmen wir mit. Das lassen wir hier. Das lassen wir da. Ich schau nur grad, ob ich noch ein bissel Holz hab. Nö, müssen wir. Was mit dem Kupfer, das ist ja auch so ein geiler Scheiß. Okay. Die Bienen lassen wir in Ruh. So. Hä? Ja, Eisen braucht ma auch. Ich weiß. Gibt eigentlich eh noch genug Dinge, die wir brauchen könnten, sollen, wollen, müssen. Blub, blub. Blub, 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 blub. Blubbidubidubidu. Ohne Holz mit Gummischuh. Ja, aber da oben ist ja auch ein Dorf, oder? Da könnte man sich doch glatt auch einen Weg raufbauen. Egal. Wo haben wir denn die Setzlinge? Hier. Eins, zwei, drei. Dort drüben ist ein bäumeliges Bäumchen, das holen wir uns gleich. Hallöchen. Ja, genau, Hallöchen. Natürlich. Hö, hier ist ja eh ein Wald. Zur Orientierung. Au. Jetzt geht die Sonne schon wieder unter. Ich werd gleich verrückt. Ich mein, haben die an den Tagen, an der Länge der Tage etwas gedreht? Das schaut so aus, oder ist es nur im Hardcore-Modus so, dass du jetzt ein bissel mehr unter Zeitdruck stehst? Schau. Mach ma den hier. So ein Scheiß. Was ist denn hier los? Aber zum Glück hat uns der Creeper noch nicht gesehen. Doch, aber dieser hier hat uns gesehen. Na klar. Früh am Morgen schon, ihr. Danke. Geil. Hat sich auszahlt. Bissel Schießpulver kann ma immer brauchen. Prinzipatorisch nenn ich es Schisspulver. Aber weißt was? Wir werden uns hier selber einen kleinen Wald aufbauen. Ergo. Hier ist nix mehr. Liegt hier noch irgendwo ein Item herum? Hier. Blub, blub. Blub, blub. Wie viel hammer denn jetzt? Neun Bäume. Das ist eh nicht wenig. Dann, ja, die ist ja fast kaputt. Goldharnisch. Feuerschutz. Nein, nicht so. So. So, machen mer's e bissel mit einem Abstand. Sehr geil. Wart e bissel. Ach so. Was hammer jetzt hier alles dabei? Nötigenfalls, sollten wir noch drei Schafe finden, könnten wir uns ein Bett bauen, noch ein zusätzliches, und uns dort am Waldesrand auch niederlassen. Ja, das wär aber gar keine so dumme Idee eigentlich. Ja, ich baue hier das alles nun schon ein bissel auf für die Geschichte, die ich noch vorhab mit der Höhle, mit so einer Höhlenerkundung. Bissel Kies braucht ma. So, da, mir ist da was im Sinne. Mal schauen, ob das so funktioniert, wie ich mir das vorstell. Na komm. Hier rüber. Ah, die Gasflaschen hätt ma probieren können, ob ma da vielleicht Wasser rausbekommen. Nur, ja, brauchen ma Sand, aber da hammer ja eine Stelle. Sehr geil. Voll geil. Okay, hier eins, hier. Zack, zack, zur Orientierung. Machen wir hier noch einen, scheiß drauf. So. Was ist denn das? Keine Ahnung. Ab und zu hört man Spawner schon. Hier scheint aber keiner zu sein. Wie viel Zeit haben wir denn noch? Jetzt ist Mittag. Weißt was? Schau her, das machen wir anders. Das machen wir getrost anders. Wenn ich's jetzt hinkrieg, innerhalb kürzester Zeit ein kleines Hüttchen hinzustellen, haben wir gewonnen. Danke, Spiel. Für deine wirklich permanent eminente Hilfe. Man könnte die kleine Hütte ja auch aus Bruchstein bauen, zum Beispiel. So, eins, zwei, drei, vier. Dann machen wir fünf. Im Moment haben wir's ja noch. Scheiße, das ist zu klein. Danke, Tier. Ah, hier tut sich was auf. Hast's gehört? Boah, das wird scheiße eng und knapp im Anus. Na, nicht da, du Pferd. Oh. Herrlich. Na, wenigstens das haben wir geschafft, so halbwegs, gell? Okay, wir werden gleich hergehen. Überfordert, überfordert. Selber schuld. Oh. Puh. Ich dachte schon. Hier will ich her. Bognertisch, was ist das? Hab ich noch nie gehabt, keine Ahnung. Warte mal, vielleicht können wir uns noch eine Truhe machen. Das wär natürlich. 72. Ja. Brauchen mer immer noch so Stöcke auch. Wo sind die? Ah, da bist sie. Dann machen mer uns hier eine Tür. Genau. Hier. Machen mer zwei. Wo ist jetzt da der Unterschied? Naja, probieren mer's mal. Mehr wie schief gehen kann's ja nicht, oder? Andesit. Okay. Interessant, welche Kombinationen man mittlerweile hat. Gut, wir legen jetzt den Charakter mal hin. Wo haben wir die Fackeln, die restlichen? Hier. Ah, herrlich. Kuckuck. Ja, klein, fein, unser. Haben wir. Haben wir die Chance auf ein Lagerfeuer? Aha, brauchen wir auch wieder Kohle dafür. Super. Weißt was? Diesen Affen schnappen wir uns gleich, weil eben nur durch den Schaden, den er halt macht. Wo ist er denn jetzt, der Affe? Hier. Du Deppert. Okay. Mei, ist er nicht süß? Au! Au! Der Speer ist für den Arsch. Wie ich da lieber beim Kupferschwert bleib. Wir brauchen dringend Kohle. Was ist hier unten? Machen wir so. Jetzt fangt's ja auch noch ins Regnen an. Ich werd gleich verrückt mit dem Spiel. Ich müsste die Kohle abbauen. Und Eisen brauchen wir auch. Und das nicht zu knapp. Nur weiß ich jetzt nicht, wo ich das herbekomm. Ich nemm mal an, irgendwo tief unten. Weil etwaig oberflächlich hammer jetzt nichts gefunden. Na gut, warum auch nicht? So, dann kann uns hier nix spawnen. Okay. Ich würde mal sagen, wir belassen's jetzt hier bei Staffel 1. Die wichtigsten Schritte haben wir jetzt getan. Und in Staffel 2 werden wir das Ganze dann noch ein bissel weiterentwickeln. Genau. Wir brauchen Holz. Wir wollen ja schließlich und endlich viele Dinge vorbereiten. Dann brauchen wir Eisen und so weiter und so fort. Alles, was man halt benötigt und braucht und fleucht und keucht hier in diesem Spiel. Und wann Staffel 2 kommt, weiß ich noch nicht. Derzeit habe ich noch einiges an anderen Projekten vor. Und in der Zwischenzeit, aber eigentlich will ich dich bei dem Ganzen mitnehmen. Zusammenräumen werde ich, ja, aber ansonsten nehme ich dich mit auf die ganze Reise. Genau, so werden wir's machen. Zack, zack. Zwei Türen haben wir ja bereits, gell? Ja. Wart a bissel. Machen wir's so. Boah, das sieht stark aus. Passt. Also dann, jetzt bauen wir hier noch schnell die Türen ein. Und in Staffel 2 geht's weiter. Und bis dahin habe ich mir was überlegt, wie wir weitermachen. Genau. Also dann, bis zum nächsten Mal. Und ich hoffe, du hattest an dieser kleinen Staffel ein bisschen einen Spaß. Baba derweil.